Terre. Der Tag, nachdem sich alle Gamers ersehnt haben, ist endlich eingetroffen. Denn offizielles Footage von Fortnite 2 ist geleakt worden. Und der Top 10 Erich, wer nicht? Der Top 10 Erich, wenn er euch das vorenthalten will. Schau einfach die Grafik an. Hey, zoom ein kleiner. Noch mehr, zoom rein. Wow! Das nennt der Top 10 Erich High-Res-Texturen. Die Grafik sieht so geil aus, dass man den digitalen Pickel am liebsten gleich da ausdrücken will. Aber es hört ja nicht bei der Grafik auf. Denn die Physics Physics. Von Fortnite 2 kann sich wirklich nur ein Triple Studio leisten. Und was ist am wichtigsten von jedem Game? Die Community. Denn nur Fortnite hat so eine Community. Aber was darf auch bei einem AAA RTX Rendering Cross-Platforming Game nicht fehlen? Skins. Und glaubt dem Top 10. Fortnite 2 wird euch nicht lumpen. Wow! Einfach amazing. So extrem. Das nennt der Top 10 Erich endlich mal ein Game. Und der Top 10 Erich freut sich drauf, wenn endlich mal bewiesen wird, dass die Erde eine Scheibe ist. Flat Earthers for the win.